herausgefunden. Oh ja, was hast du denn herausgefunden, ne? Also die Sanity macht keinen Unterschied da, so wie du gedacht hast. Dass es Ah, direkt okay. Mhm. beeinflusst nicht. Das macht einfach eigentlich, glaube ich, nur halt den Unterschied bei Geistern halt, ne? Also ich glaube Ja. halt, manche Geister jagen halt öfters, wenn du eine niedrige Sanity hast, manche jagen halt öfters, wenn du eine hohe Sanity hast. Ich glaube einfach, sowas beeinflusst das halt einfach. Genau. Ich guck gerade aber nochmal. Und der Wahnsinn richtet sich, glaube ich, einfach nur auf Events aus. Also, dass der Geist halt mit uns interagiert und sowas, glaube ich. Ah, okay. Genau. Ich habe auch extra geguckt unter Jagd. Da stand auch nichts, dass da irgendwas Mhm. gemacht wird. Das Kruzifix Ja. ist useless während an der Jagd. Du musst das Oh. vor den Spawnraum legen. Das heißt, als Ah. Beispiel, wenn wir wissen, wir hatten ja zum Beispiel gerade eben unten im Keller den Raum. Hätte ich das Ja. Kruzifix vor diesen Raum gelegt, dann und sie dann startet mit einer Hand, dann beendet sich diese Hand direkt. Ah, Das heißt, es okay. schützt vor Hand. Es ist ein Das Ding ist halt Joker, mit ja. Kruzifix. Genau. Das Ding mit Kruzifix ist, je nach Level, wir haben jetzt zum Beispiel das Level 1er Kruzifix, das schützt vor einer Jagd. Das 2er vor 2 Jagden und das dritte vor 3 Jagden. Level 3er vor 3 Jagden. Das heißt, ich werde 2 Kruzifixe mitnehmen. Oh, das ist smart, ja. Dann haben wir 2 Hand-Safe, die wir uns sichern können, wo wir schützen können. Und ich werde mein Basis-Equip ändern, weil wenn das Kruzifix mich nicht schützt, dann war ich die ganze Zeit nackt. Hä, aber krass. Ja, das macht auch Sinn, weil ich habe sie, meine ich, auch einmal in euren Raum reingehen sehen oder sogar zweimal. Obwohl das Kruzifix da lag, das einfach ignoriert, ist einfach reingelaufen. Und ich meine, einmal sogar richtig knapp, die stand direkt vor dir so, als du um die Ecke so ein bisschen dich Oh hingesetzt hast. Du mein. hast richtig Glück. Die war 1 Meter Also, von dir entfernt und hat dann aufgehört mit ihrem Hand. boah. Also ich muss sagen, jetzt erklärt es aber auch, warum ich bei dem Kruzifix manchmal das Gefühl habe, dass es manchmal funktioniert und manchmal auch nicht, weil ich halt manchmal wahrscheinlich den richtigen Raum gewählt hatte, manchmal halt nicht. Ja. Ey, aber das ist eigentlich voll balanced, weil du musst halt den Raum wissen. So, du musst dir sicher sein, dass es der Raum Ja, ist. So. genau. Ja. Vorsicht im Dunkeln, der Geist kann ich spüren. Moin Let's moin. go. Ja, moinsen. Oh, ja, moin. Ach, das Camping ist ein netter Abschluss für mich. Ich bin unfassbar müde. Heyo. Bro, wie viel Luck Da dieser kann Mann ich- hat, ist respektlos, Alter. Das gibt's nicht. Was denn? Wie kann man so viel Luck in Dokkan haben, Bro? Ich habe Ach das so. jetzt gesehen, das Bild. Ich hatte sogar. Er kriegt 2 der 3 Annies Chars in einer Summon und dann noch Yeah. seinen Tag Brody Dupe, Bro. Was ist los mit dir? Weißt du, was auch das Beste ist? Ich Ja. habe 500 Münzen zusammenbekommen und ich habe mir jetzt den Dupe geholt für den Super Saiyan 2 Gohan. Richtig sick. Ach, halt die Fresse, Bro, Mann. Was ist das? Wie heißt der? Thomas Shawcross. Können die nicht normale Namen haben? Nee. Du kannst nur mit einem komischen Namen so ein Geist werden. Leute, aufteilen wieder, oder? Ja. Okay. Dann lass die rechts. Mann. Ja. Oh, hier kann man rein. Ja, kannst du dich verstecken vor dem Geist zum Beispiel. Aber wie mache ich das zu? Ah, nice. Voll gemütlich. Ja. Was gibt hier doch irgendwo eigentlich normalerweise? Das sind Marshmallows. Oh lol, lecker. Ja, da. Oh, Yeah. du grüßt richtig ab, ey. Ja, ja, klar, habe ich auch gelernt. Arabello ein bisschen gucken. Ja. Ach ja, das war hier so ein bisschen Todeszirkel. Ihr könnt im Journal gucken. Einfach im Journal gucken, über Überblick. Thomas Shacrow. Oh Gott. Ach, das ist Luke.
Oh, Bro. Ja, aber über das Parabello hört man das so geisteskrank krass. Ey, da hinten ist Slenderman. Wo? Das I, ist ein Easter Egg. I. Ich glaub, noch ein Tatsächlich. Easter Egg hier. Ist ja eklig. Warte mal, vielleicht. Du nimmst auf noch, ne? Ja. Denken, dass du eine Kamera gedroppt hast. Ja, ich will Slenderman filmen. Achso. Gibt noch ein Easter Egg, das kann ich dir zeigen. Komm. Ja, zeig mal. Wo bist du? Der Map war. Nee, warte mal, das ist nicht dahin. Ja, hier müsste es sein. Wie konnten wir das hier übersehen, Leute? Oh, keine Ahnung. Ich habe Slenderman beobachtet. Ja. Da hinten. Den Generator die ganze Zeit wieder aus. Ja, weil das stört mein Ding. Geht Slenderman besuchen. So, auf dem Klo hier was? Ja, irgendwo ist hier so ein Herz eingraviert. Es ist eine Saw-Anspielung. Ah. Oder hier. Es war, glaube ich, auf einem Klo. Ja, auf einer Toilette irgendwo. Ich weiß nicht, wo das Herz sein soll, aber es ist eine Saw. Ja, hier oben. Zeig mal. In einem Klohäuschen. Ah, da, ja, Soll cool. eine Saw-Anspielung sein. Auf beiden ist es sogar. Nicht schlecht. Ja. Ach, der Generator ist für Strom. Ach so. Leute, ist der Generator für Strom? Mach der aber mal hier hin. Ja, der ist halt scheiße für Ding. Ja, aber müssen wir mit leben. Ich zumindest nicht. Kannst auch das Lagerfeuerblock da machen. Oh, geil. Ein gutes Bier. Versuch mal. Also bis jetzt lächelt keine Ahnung, was hier ist. Uh. Also irgendwie, I don't know. Dustin, wo bist du? Komm, Feuer. Boris? Guck mal hier, Feuer. Tatsächlich. Feuer für uns gemacht. Cool. Ist warm. Kann der Geist übrigens ausmachen. Ah, okay. Ich will mal sehen, wie Slenderman über die Kamera aussieht. Alter, ja, schon ein bisschen gruselig. Wie fühle ich mich hier so sicher? Oh, schön. Hinstellen? Ich stürme Ah. in meine Marshmallows. Ich grill mein Bier. Ist irgendwie gemütlich. Ja, jetzt, ich mag's schön warm. Ach so. Oh, Alex Mein- grillt seine Dose. Ihr habt doch immer von Camping-Trips geträumt. Es ist das Lagerfeuer. Das Lagerfeuer. Feuerlied. L-A-G-E. Ich laufe hier wie ein professioneller Geistliga in Minecraft. Hörst du eigentlich irgendwas damit gerade? Nee, gerade nicht. Ist irgendwie still. Hallo, lieber Geist, wo bist du? Was war denn das? Achso, das war mein Keuchen, glaube ich. Ah, ich kann es anmachen. Cool. Fingerabdrücke? Wo denn? Ich hab was Knuspern gehört. Wo sind denn die Fingerabdrücke? Welche Fingerabdrücke? Alex hat was mit Fingerabdrücken geschrien. Alex, Fingerabdrücke? Fingerabdrücke. Ich bräuchte jemanden hier. Wo ist der? Hier. Beim Lagerfeuer, Bro, das ist ganz hinten. Hier hat. Warte mal. Das Ja. Ding ist hier. Oh lol.
Kann jemand Fingerabdrücke-Ding nehmen, damit ich ein Bild machen kann? Dann ist es der, Huss! Ich habe ein Bild gemacht. what the fuck? Es ist ein Spawn. Das ist der Das ist Raum. ein Spawn. Mach schnell, mach schnell. Ja, weg da! Leute, weg da! Oh mein Gott, das denn? Er wollte mich einfach noch verkaufen hier oder was? Ich hatte Angst. Ich sag mal schnell Foto. Alex, spielt das denn ganz vor der Kamera? Okay, wir haben's. Ja. Okay, dann stellen wir alles rüber, ne? Der Geist will ein Opfer. Der Geist will ein Opfer. Wo ist es? Nein! Okay, Slendy, ich muss meine Kamera wieder mitnehmen. Wenn der irgendwann weg wäre, dann würde ich echt eine Panikattacke bekommen, du. Alex, ja. Leute, sollen wir nicht noch ein Equip holen? Hallo? Fingerabdrücke, ultraviolett. Leute, So, ja. ein Equip holen? Oder? Ich will. Ich will jetzt hier kurz Gefriertemperatur messen. Dann holen das dann alle, Luca und ich schon mal. Ja. So. Es geht weiter runter. So, okay. Alex hat Kopfkamera mitgenommen. Guck mal, ich habe mal so eine Kamera dahin gemacht. Weiß ich nicht. Aber guck mal, jetzt sieht man hier mal schön rein, du. Ja. Dann gehe ich mal einen Crucitor vorlegen. Ja, Und dann nehme ich mal Salz. Der Geist handelt, Alex. Oh, Oh oh. Lauf, Alex. Lauf, Alex, lauf! ist wieder offen. Solange das noch nicht aufstellen. Hä? Ja, geh zu Luca, Alex. Ich und das und stellen auf. Da ist gerade was rumgeflogen. Ja, Alex. Ach, Alex ist tot. Ich will wissen. Ja, ja. Lol. Ich will wissen, Zweck, die Gefriertemperatur. Ja, macht Sinn. Ich will noch das andere. Oh mein Gott, ich will die ganze Zeit knuspern. Schmeiß was bitte in den Bus rein, Mann. Ja, ja, aber bei Dustin und mir. Bewegungssensor Dustin. Ja, können wir mal mitnehmen. Und ein Buch nehme ich auch mal mit. Ja. Dann komm. Hi, Alex. Wir passen auf uns auf. Ja, ja, wir machen das schon. Aber ich verkaufe dich, wenn er kommt. Okay. Gefriertemperatur. Ach, guck mal. Wie platziere ich das nochmal? Mit F. Ah, hier. So. Ja, warte. Ich habe noch ein Buch. Zack. Wie platziere ich das jetzt am besten? Ah, Genau, übrigens. Aber er hat Ja, alles gut. Das ist ja nicht gewohnt. Feier. Der Gefriertemperatur, das haben wir gehört. Okay. Gefriertemperatur. Was anderes haben wir bis jetzt nicht, gell? Also Gefriertemperatur war, richtig? Ja. Alex Okay. hatte. Okay, sehr nice. Stelle die Anwesenheit eines Geistes anhand eines Bewegungssensors vor. Okay. Wer hat das Ding aufgestellt? Das Soundding? Ich nicht. Oh, lol, ist das ausgeschlagen gerade. Da, guck mal, das bewegt Ja, sich. Bewegungssensor. Wir haben es geschafft. Ja. Warte mal. Ist das der Geist? Ja, ja, das war gerade der Geist, der das Ding bewegt hat. Nee, steht der da oder sieht es nur so aus? Links. Sieht nur Nee, so das aus, ist ja ne? sogar Ich glaube, das sieht nur so sogar aus. Dimension, ja. War ja auch Ja, das war der Bewegungssensor, den wir geschafft haben. Wa- Der läuft ja die wa- ganze Zeit rein und raus, der Bastard.
Aber wir haben immer noch nur noch Gefriertemperatur als einzigsten Hinweis, gell? Ja. Genau, ja, Bewegungssensor zählt nicht. Das ist nur für Missions immer. Der läuft da die ganze Zeit rein und raus, der Bastard. Das heißt aber, DOT Ja, wird es wahrscheinlich nicht sein, oder? Ne. Fick dich, Alex. Was, Den Hasen Alex? ist meiner jetzt. Hast du einen Beweis? Ich hab Alex den Hasen weggenommen. Ich glaube, DOT wird es nicht sein, Fransch, wenn der die ganze Zeit rein und raus geht, oder? Ja, haben wir ihn gesehen? Wie meinst du? Ist er da durchgelaufen? Also vorhin auch hier, guck mal, dieses links, ne, wo man eigentlich zumachen kann, das ist so rumgeflattert und sowas. Und man hat den Bewegungsmelder gehört, deswegen glaube ich, dass die da schon durchgegangen ist, aber man hat nichts Ja. gesehen. Das Problem mit dem Bewegungssensor ist, der geht ein bisschen raus. Kann sein, dass sie draußen rum. Guck da, Ja, guck, siehst du? Die läuft draußen rum. Ah. Ganz Voll, kurz, das was ist- wir Der geht so bisschen gesagt raus. haben. Irgendwie kann ich nichts greifen. Hä? Ich hab aber... Auch Luca, du hast Alex kaputt gemacht. Nein, Warte hab ich mal, nicht. jetzt? Ich hab Alex nicht Ja. kaputt gemacht. Nee, ich kann gerade gar nichts mehr greifen. Oh, guck, da hat sich wieder bewegt. Hast gesehen? Ja, sie interagiert mit der Umgebung. Mir wäre es recht, wenn das Soundding vielleicht auch dort steht. Ja, kann ich Hat rüberbringen. das jemand Wo von ist euch das? gefällt? Ich komme mit. Achso. Komm mit. Ich nehme meinen Kuzi mit. Es bringt mir zwar jetzt nichts bekanntlicherweise, aber ich fühle mich sicher damit. Ja. Ich weiß nicht, wo ihr es hin habt. Irgendwo bei der Lovers Bench. Ach ja, ich glaube Ja, hier irgendwo, oder? Was sucht ihr? Warte, ich weiß wo. Hier. Ah ja, hier. Da. Das hatte ich platziert, ja. Hast du Slenderman gesehen, Luca? Ja. Okay. Oh, Oder auch nicht? Taschenlampe. Ich weiß nicht, von was du redest. Da hinten ist Die Slenderman. gruselige weiße Person? Diese weiße Person sehe ich da nicht. Ja, sehe ich nicht. Lüge nicht. Stelle dich der Gefahr. Du bist die So. Gefahr. Slenderman. Oh, lol. Oder? Ja. Das eine ist zerbrannt. Die 10. Ja, die 10er Aktivität, die Luca gesagt hat, war also doch eine Hand. Ich will mal was Ja, probieren. aber das Beweis, das funktioniert wirklich so. Ich mach das mal Ja, aber zu. jetzt sehen wir das DOTS nicht. Aber sehen wir dann nicht, wenn sie rein und raus geht? Naja, wenn sie draußen reagiert. Ja, dann halt nicht. Also wenn ihr noch eine Kamera innen drin hinstellt, geht es. Haben wir noch eine? What the fuck? Nee, haben leider keine. Ja, dann lassen wir es so. Wir können es ja mal gerne mal versuchen. Wir können es mal versuchen. Du kannst ruhig zumachen. Ich Okay. meine, wir sind zu dritt. Und da liegt ein Kuzi, also was soll passieren? Weil das wäre halt nice, weil dann wüssten wir auf jeden Fall, dass sie durchgegangen ist. Hä? Hat sie sie es wieder aufgemacht? Warte mal, mach's Kann gleich zu, sobald es dir okay geht. Okay, macht. Ausbilden. Okay, alles okay. Es hat kurz gehuntet. Kannst du zumachen, das Zelt? Das war gerade voll creepy. Oh mein Gott, das Kreuz ist gerade zerbrannt. Ja, ja, ich hab's gesehen. Ist weg. Mach zu und verpiss dich. Komm, Schmion. Ihr lebt. Oh Gott. Okay. Gucken wir ein bisschen. Jetzt schauen wir mal, weil wenn sie es aufmacht, dann wissen wir garantiert, dass sie durchgelaufen ist. Und wenn dann nichts passiert mit dem DOT, dann könnten wir das vielleicht streichen. Ja, vielleicht. Weil die Frage ist halt, läuft sie davor rum oder läuft sie quasi von drin nach draußen? Aber Geister machen auch Türen auf, wenn sie vorbeilaufen. Also Ja. wir können sie auch zulassen, aber wenn sie eine Tür Aber- aufmacht, dann kann es auch beim Vorbeilaufen gehen. Dann müsste sie trotzdem im DOT-Bereich sein, ne? Ah ja, guck mal. Ja, guck. Aufgemacht. Nee, nicht, wenn sie es von draußen aufmacht. Aber tut das Ich meine, DOT nicht jetzt von Spawn draußen rein? Nee, von drin. Das ist im Zelt. Ach, das ist nee, innen, verstehe, Verwirrung. Nee, oder? Innen drin. Ja, das ist innen. Ach, scheiße. Das Okay, ich dachte, DOT das wäre ist im draußen Zelt. gelegen. Ja, gut, dann. Du kannst gern eins draußen platzieren, wenn du magst. Ja, haben wir eins? Ja, da liegen zwei drin. Ach, die sind beide drin. Ja, gut, dann gehe ich mal. Ja, dass halt links und rechts gesichert ist. Weil man hat sonst nur eine Fläche gesehen. Okay. Und ich wusste nicht, aus welcher Ecke sie spawnt, deswegen. Ja, ich guck.
Oh, heilige Mutter Gottes. Nein. Oh, scheiße. Ich bringe es zu Ende, aber noch. Okay, das sind hoch. So, stell zurück. Komm. Okay, ich dachte gerade schon. Ja, guck mal, Franz kann den Hasen aufheben. Franz, bisschen. Ach ja. So. Ja. Also Franz ist da. Ich achte jetzt mal auf die Kamera, ne? Wenn du Francis fragen willst, ich gucke weiterhin auf die Kamera jetzt mal, dass ich sehe, wenn da was passiert, Mir DOT. so leid, dass dein Fettnacken zerschmettert wurde einfach. Also, ich glaube halt langsam nicht, dass es DOT sein kann, weil irgendwie sie bewegt sich da viel rum. Ich habe es jetzt auch mal draußen platziert. Aber da hat es irgendwie den Anschein, dass es da keine Anmerkung gibt. Ich kann noch mal zumachen, die Tür, und dann sehen wir ja, wenn sie da vorbei geht, dann müssten wir das durch das DOT sehen. Warte. Franz hat gerade Hasen geschmissen. Was ist los, Oh, Franz? Soll ja. das nun gehen oder nicht? Einmal für Ja, zweimal für Nein. Nee, okay. Ja, oh ja, wir sind übel low. Ja. Ja, aber, also ich würde jetzt mal DOT einfach mal streichen. Einfach nur, weil es so unrealistisch ist. Ja, das war ein. Nicht so viel Oh, wohl? War das zweimal? Bitte noch Wirf einmal einfach. werfen für Ja, zweimal werfen für Nein. Noch einmal bitte. Also bezüglich der Regel mit dem DOT streicheln. Streichen. Nee, okay, also du bist dir unsicher. Es könnte DOT sein. Es kann halt gefühlt alles noch sein. Okay, warte, also du willst auf was aufmerksam machen. Okay, hast du einen Hinweis gefunden? Ah, okay. Ja. Dann gehen wir mal chronologisch durch. Hat es was mit dem Geisterhaupt zu tun? Hat es was mit dem DOT zu tun? Nee. Nein. Hat es was mit dem Geisterbuch zu tun? Nee. Nein. EMV? Nein. Ultraviolett? Ah. Aha. Was ist das Ultraviolett? Das ist Ultraviolett. Nein, was ist Ultraviolett? Das ist ein Beweis. Das ist ein Beweis. Das heißt, wir haben nur noch 4 zur Auswahl an sich. Okay. Okay, pass auf. Also wir haben einmal den Dämon. Das wäre das Geisterbuch. Wir haben ja welche reingelegt. Ich glaube, wir haben Also sorry, geguckt. ihr seid scheinbar komplett lost. Ihr habt die Fingerabdrücke vergessen vorhin einzuhaken, Leute. Ach so. Oh ja. Ja, das ist so unlucky, dass das auch bei uns beiden jetzt so war. Okay. Es Ja, dann sind wir durch. Ultraviolett. Ist es mit den. Kurze Frage. Was muss ich jetzt anstreichen lassen? Hä? Warte mal ganz kurz. Ich bin gerade sau verwirrt. Ich weiß nämlich nicht, was ich ankreuzen Ach, Ultraviolett, Luca, sind die Fingerabdrücke. muss. Jetzt raff ich's. Okay, also, Okay. Wir haben noch ein Dämon, ein Hantu, der Mimik und einen Djinn. Ich kann nur mal langsam vorlesen, damit du checken kannst, was du brauchst. Also, Dämon war Buch. Bücher waren drin. Das könnte man easy checken. Ne? Weil die waren jetzt eine Weile drin. Wir wissen, das ist der Ort. Deswegen, gerade an der Tür rumgemacht. ja. Das heißt quasi, das könnte man relativ easy halt ausschließen, indem man einmal halt nochmal reinlunzt, weißt du? Ja. Der Djinn wäre halt EMV5. Hat das jemand von uns überhaupt genutzt? Ich hatte es benutzt und ich hatte überhaupt gar kein Ausmaß tatsächlich. Ich habe sie in den Okay. Raum gelegt, wo sie drin ist tatsächlich auch. Dann lassen wir den einfach mal so offen. Hantu wäre hier. Hantu wäre Geisterorb, was ich halt bis jetzt auch noch gar nicht gesehen habe. Ja, ich auch nicht. Okay, interessant. Also momentan könnte es halt echt das mit dem Buch sein. Gut, Mimik Ey, Mann, wäre der halt. Geist Mimik könnte es halt auch sein, ne? Weil ich meine,
tut halt Sachen übernehmen, so. Der macht die ganze Zeit an der Tür rum, ja. Pass auf, die Sache wäre die. Also du bleibst mal hier und pass auf. Ich würde jetzt mal checken, weil ich denke, wir sollten auf jeden Fall ins Buch reinschauen, weil das würde uns direkt einen guten Hinweis geben. Okay. Es kann sein, dass ich sterbe. Ich versuche sofort zu schreien, ob ich was gesehen habe. Okay, wenn nicht, sobald ich dort bin. Okay. Viel Glück, Mann. Viel Glück. Wenn nicht, dann am Arsch. Jo. Ach, so ein Dreck, ey. Es ist Buch. Es ist Buch. Lauf das denn. Lauf. Es ist das Buch, ne? Vergiss es nicht einzutragen. Tu es für mich! Hey! Ich hab's herausgefunden, nice. Gehört hat erschlagen. Oh, ich dachte. Ich wollte euch sagen, die Box noch zu probieren, aber da hast du Buchrekord. Da hab ich Also gesagt, es okay, ist dann das passt. Geisterbuch. Das bedeutet, es ist ein Dämon. Ist ein Dämon. Ich warte noch, bis Jo. alle hier drin sind. Dann soll einer mal kurz ein Item reinwerfen, dass alle drin sind. Ja, Okay, Bro. alle drin. Alle haben Dämon ausgewählt. Ist das ein Ja? Ja! Okay. Nee, das Der ist Junge ein ist so Nein. schwer zu verstehen mit dem Ding. Ich habe gedacht, du hattest überlebt das. Und es tut mir leid. Was? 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 Sind Fingerabdrücke, Minustemperaturen und Geisterbuch. Box, Fingerabdrücke und Geisterbuch. Alex, Ja. waren es Minustemperaturen bitte? Ja, das war bei 0 Grad. Minus. Das ist nicht Minus. 0 Grad ist nicht Minus, Ja, ne? aber Minus muss. Ja, aber 0 Grad. Doch, ist muss Minus. Nein, muss Minus. Nein. Ach, Ja, doch, Alex, es muss Minus sein. jetzt Imagine for real? Ja, Bro, war ja falsch. Es musste Minus sein. Oh. Ja, ach, okay. Ja, okay, ja gut. Egal, jetzt weißt du es. Minus, es muss Minus sein. Ey, das ist so dumm, Alter. Ich meine, im echten Leben ist 0 Grad gleich 4 Temperatur. Ja, aber es ist ein Game. Ich schwitze realistisch. Wenn ich ein Item droppe, dann provoziere ich nicht im Gegensatz wie andere hier dazu, sondern ich will dir was sagen. Bitte interpretiere Okay. das nicht jedes Mal als Provokation. Okay, tut mir leid. Ja, ich weiß schon, dass es dumm ist, wenn ich den Stoff hier vor die Kamera werfe, dass du da nicht gucken kannst. Ist mir bewusst, aber ich würde Ja, euch was tut mir sagen. leid. Ich wollte Okay. sagen, guckt, denkt an die Box nämlich, weil vielleicht ist das Buch nicht gewesen und dann wäre es Box gewesen, aber Buch war es ja scheinbar. Ja, besonders war das hintere. Ich habe zuerst nur das vordere gesehen, wollte gerade callen, ist nix. Dann habe ich aber nochmal aufgemacht und bin reingegangen und habe dann das andere Buch gesehen. Das war Und voll ich will ja nicht gekritzelt. sagen, aber für Poltergeist hätte man auch Box gebraucht. Also hättet ihr Box Box auch war- probiert, dann hättet ihr gemerkt, dass eins falsch sein muss. Ja, das Poltergeist stimmt. braucht Box und Buch. Aber da muss man auch mal wieder sagen, wer probiert denn noch ein viertes, wenn man schon 3 Hinweise hat, ne? Ja, ja, an sich, ja, klar, ich sag ja nur.